Herzlich willkommen, frisch zurück aus der Winterpause. Wir sind bei Major Dom's Barbecue und heute kann ich endlich mit euch mal Feuer machen. Angestachelt von meinem 7 vs. Wild Video wird heute Fleisch über offener Flamme gemacht. Und dafür gehen wir in die Außenküche. Und da sind wir in der provisorischen Major Dom's Außenküche für offene Feuerangelegenheiten. Heute machen wir eins meiner momentanen Lieblingssteaks, ein Flat Iron Steak. Dazu gibt es Kartoffeln, Hasselback-Style machen wir die, mit Bacon. Und natürlich machen wir ein bisschen Knoblauch, passt immer dazu, Rosmarin. Basteln wir uns wahrscheinlich so spontan noch eine kleine Knoblauchbutter dazu. Und das Ganze wird dann, wie gesagt, auf unserem offenen Feuer schön angeflammt. Als erstes kümmern wir uns aber um die Beilage, die Hasselback-Kartoffeln, weil die dauern am längsten. Und dazu gehen wir nochmal zurück zur eigentlichen Außenküche. Hasselback-Kartoffeln zeichnen sich aus, dass die Kartoffel ganz bleibt. Und wir schneiden jetzt so Riffel quasi rein, die man dann befüllen kann. Deshalb habe ich hier als Schablone diese zwei Hilfsgegenstände, die ihr seht, damit man nicht zu tief schneidet. Die Kartoffeln sind, wie ihr sehen könnt, noch roh. Und dann einfach runterschneiden. So ungefähr fingerdick. Und das machen wir jetzt mit den 4 Kartoffelchen. So sieht das dann aus. Und dann kann man die vorsichtig ein bisschen auffächern. Aber wie gesagt, vorsichtig, nicht, dass uns das durchbricht. Und dann nehmt ihr euch was Öl und ölt die Kartoffel ein klein wenig ein. So, dann etwas Salz und Pfeffer rüber. Und jetzt natürlich zur Veredelung fächern wir uns da so ein Scheibchen Bacon rein. Am besten mit dem Messer ein bisschen helfen. Nicht mit der Klingenseite, sonst macht ihr euch den Bacon kaputt. So. Dann sollte pro Kartoffel eine Scheibe reichen. Das sieht dann so aus. So sieht das Ganze dann vorbereitet aus und geht jetzt für 40-45 Minuten bei 160-180 Grad indirekt auf unseren Grill. Kümmern wir uns endlich um das wunderschöne Flat Iron Steak. Und als erstes verpassen wir dem natürlich eine schöne Salzkruste. Man kann das auch schon mal kurz einziehen. Und dann werde ich das Feuer schon mal entfachen. Schaut mal, wie gut die Feuerstelle hier am Rumbrutzeln ist. Wie ihr sehen könnt, wir nennen es dann nicht umsonst improvisierte Außenfeuerstelle. Wir haben hier ein schönes Lagerfeuer, einfach auf 2 Backsteinen, jetzt die Gusspfanne, die frisch eingeölt schon richtig heiß geworden ist. Wir sind hier schon bei 250 Grad und ich würde sagen, Steak drauf. Und nach knapp 5 Minuten ist auch schon Zeit zu wenden. Schaut euch die Kruste an. So, eben nachgemessen, sind jetzt bei knapp 56 Grad Kerntemperatur, lassen unser Iron Steak jetzt mal kurz hier liegen und nutzen die Pfanne jetzt noch für Knoblauch-Action. Damit meine ich ein bisschen Knoblauch,
Den werden wir jetzt einfach so, wie er ist, halbieren. Bisschen Öl haben wir auch noch. Den jetzt schön nochmal durch die Pfanne mit unserem restlichen Fleisch. Und jetzt basteln wir uns noch eine ruckzuck grobe Knoblauchbutter. Ganz normale Butter. Unser Knoblauch, den wir uns da in der Pfanne nochmal geschwenkt haben. Den befreien wir jetzt nochmal von der Schale. Haut abkratzen könnt ihr euch aber auch sparen. Das war der erste Reflex. Weil ihr seht, das ist ja viel zu viel Knoblauch. Das ist ja sonst Mischverhältnis 1:1. Ja, der eine würde sagen, ja genau richtig, aber ihr wisst, was ich meine. Deshalb schaben wir uns jetzt einfach eben diese erste weich gewordene Schicht hier raus, die auch dann wirklich den reinen Kontakt hatte mit dem Fleisch, Öl, Fett, Saft, Gemisch aus der Pfanne, auch leicht Röststoffe hat. Oh, dass ihr riechen könntet. Dann noch Salz und Pfeffer. Und zerstampfen. Schauen wir uns doch mal unsere Kartoffelchen an. Brauche ich nichts zu sagen, oder? Flat Iron Steak mit schöner Kruste. Unsere Hesselbeck-Kartoffeln mit dem Bacon oben schön kross geworden. Unsere rustikale Knoblauchbutter. Ich würde sagen, anschneiden und probieren. Schön medium. Wie gesagt, zurzeit mein Lieblingssteak-Cut. Und ich merke gerade auch wieder, wieso. Jetzt natürlich auch mal mit der Knoblauchbutter probieren. Braucht man eigentlich nicht, aber wir haben sie ja dabei. Welche Überraschung. In meiner Welt macht Knoblauch selten etwas schlechter. Und diese Hesselbeck-Kartoffel, da machen wir natürlich direkt Knoblauchbutter mit ran. Ein wenig. Wie gesagt, das war rohe Kartoffel. Haben wir so gefächert. Öl, Salz, Pfeffer rein. Knoblauch reingezwirbelt. Super Beilage. Gerade für so ein tolles Steak. Und ihr habt gesehen, wie einfach das gemacht ist, super schnell. Und dann habt ihr im Endeffekt gar keine Arbeit mehr damit. Indirekt auf den Grill oder Backofen, je nachdem, was ihr zu Hause verwenden wollt. Und dann ist das auch schon erledigt. Ich würde sagen, das Steak schreit danach aufgegessen zu werden. Wie immer, meine Freunde. Liken, teilen, abonnieren und kommentieren. In diesem Sinne, bis demnächst. Euer Major. Ciao.